Moin, herzlich willkommen hier auf Johns MOBA. Schön, dass du wieder mit dabei bist. Heute gibt es ein Log-Review und zwar nicht nur ein Lokomotiven-Review, sondern ein komplettes Zugset von der Firma Märklin. Und im neuen Jahr gibt es ein paar Änderungen. Wenn du also schon länger mit dabei bist, wird dir aufgefallen sein, das Video ist von der Länge her etwas kürzer. Das liegt daran, dass ich das Review jetzt in 2 Teile aufgeteilt habe. Bedeutet, in dem Teil hier beschäftigen wir uns mit dem Set von Märklin, das heißt Fahreigenschaften, Details und alle diese Dinge. Und im zweiten Teil beschäftigen wir uns mit dem Vorbild, mit der Historie der sogenannten Spanisch-Brötli-Bahn, dem ersten Dampfzug auf rein schweizerischem Gebiet von 1847. Heißt, wenn du länger mit dabei bist, einfach weiter gucken. Am Ende ist das nächste Video verlinkt, da geht es dann in die Historie rein. Und wenn du ganz frisch mit dabei bist, dann herzlich willkommen. Und es gibt mehr als jetzt nur dieses Video über dieses Zugset zu wissen. Deswegen schau dir auf jeden Fall auch Teil 2 an. Das würden dir alle Abonnenten, die schon länger mit dabei sind, empfehlen. Apropos Abonnenten, solltest du als Neuankömmling diesen Button noch nicht geklickt haben, würde ich mich natürlich sehr freuen, wenn du auch in Zukunft mit dabei bist. Also, kommen wir mal zu diesem Set hier. Das habe ich vergleichsweise günstig über eBay bekommen, und zwar aus einem Nachlass aus Italien. Und es ist nicht im perfekten Zustand. Es ist allerdings von 1997 und dafür in einem guten Zustand. Und es gibt von dieser sogenannten Spanisch-Brötli-Bahn hier 2 Versionen. Wir haben jetzt hier heute im Review die Version mit dem Delta-Digitalantrieb. Das erkennt man auch an diesem kleinen Symbol hier unten und natürlich an der Nummer der 28471. Es gibt noch eine Variante mit einem richtigen Digitaldecoder. Die hat eine andere Nummer und die hat natürlich dann auch ein paar mehr Eigenschaften. Und zwar kann man das Licht an- und ausschalten und man kann die Beschleunigung und Bremsverzögerung noch einstellen und man hat mehr Adressauswahl. Bei der Delta-Lokomotive kann man leider nur 4 verschiedene Adressen auswählen. Ist aber auch nicht so schlimm. Das Set ist relativ rar, ist nicht so leicht zu bekommen. Insofern bin ich froh, dass ich überhaupt eins bekommen habe und dass es auch tatsächlich funktioniert. Also ich habe es gekauft mit der Ansage, es funktioniert nicht. Ich zeige euch nachher in dem Video hier auch noch, wo der Punkt war, warum es nicht funktioniert hat, falls ihr auch so ein Set habt, dass ihr dann wisst, dass ihr da zumindest mal nachschauen könnt. Erstmal haben wir hier den Märklin-typischen Karton vom Zustand her für Baujahr 1997. Es ist okay, in meinem Fall hat er jetzt hier so ein bisschen Dreck drauf. Es hat mal jemand mit einem Kugelschreiber hier was raufgeschrieben. Gut, aber so ist es halt. Und wenn wir den öffnen, dann kommt hier so ein nicht ganz typischer Blister zum Vorschein, denn wir haben hier ein fest reingeklipstes Plastikteil. Und da hört ihr schon, das ist wirklich fest. Vorteil ist, alle Teile der Lokomotive, alle Wagen sitzen wirklich perfekt in diesem Set dann drin, ähnlich als wäre es ein Blister tatsächlich. Und es gibt zusätzlich dann hier noch so eine Tüte, da sind kleine Kupplungen bzw. Kupplungsimitate auch natürlich nochmal mit dabei. So, aber das Ganze kann man hier wirklich so festklippen. Dann sitzen hier die Wagen, die jetzt bei mir schon auf der Anlage und hier auf dem Tisch sind, die wir gleich sehen, wirklich super fest drin. Wenn wir dann weiter reingucken, gibt es eine Anleitung. Spanisch-Brötli-Bahn. 150 Jahre schweizerische Bahnen. Bei mir jetzt leider hier mit so einem kleinen, ja, ich glaube Zigarettenfleck drauf. Da ist hier vorne noch mal ein bisschen die Historie, zweites Video, nochmal dargestellt. Und dann gibt es hier so ein bisschen Erklärungen zum Thema, welche Funktionen hat eigentlich welcher Decoder. Und was ich eben sagte, die Möglichkeiten eben zur Einstellung der Adresse im Bereich des Delta-Betriebes, beziehungsweise eben auch in dem Nicht-Delta-Betrieb. Es gibt bei Delta ja dann hier 4 so kleine DIP-Schalter, die wir später auch noch sehen werden, mit der man die Adresse einstellen kann. Und in dem
Set mit dem komplett Digitalantrieb gibt es dann 8 DIP-Schalter und hier oben noch so 2 Drehregler, die jetzt hier markiert sind mit den Pfeilen, an denen man die Beschleunigung bzw. Abbremsverzögerung einstellen kann und die Höchstgeschwindigkeit. Das Set heißt dann 26471, hat also nicht die 28, sondern die 26. Anleitung, dann wie immer damals hier die Garantieurkunde, nicht ausgefüllt in unserem Fall, das heißt, man weiß nicht, wann und wo das Ganze gekauft wurde, aber interessanterweise eben auch komplett anders gedruckt wie immer als die Anleitung. Und weil es sich hier um ein exklusives Jubiläumsset handelt, haben wir noch ein kleines Special hier mit dabei. Und zwar ist das ein Original-Nachdruck von 1847 vom damaligen Fahrplan und eine quasi Streckenkarte hier auf so einem schönen braunen Papier. Die Bahn ist nämlich gefahren von Zürich nach Baden. Das ist eine Strecke, die man heute mit dem Auto 23 Kilometer fahren müsste. Das ist aber eher Topic dann in dem Historienvideo. Ist also ein relativ altes Modell und, ich habe es eben kurz erwähnt, ein Jubiläumsmodell. Das heißt 150 Jahre Schweizerische Eisenbahn war das Thema, ist hier auch nochmal dargestellt. Heißt also, man braucht gar nicht lange gucken. Dieses Set ist auf den Markt gekommen 1997, 1847, der erste Zug in der Schweiz. Dann 1997, 150 Jahre später, dieses Jubiläumsset hier. Und wenn man jetzt mal nach der Verpackung guckt, was ist da drin? Ich habe euch jetzt mal nicht alle 4 Wagen mitgebracht, weil die gucken wir uns später noch im Detailreview an. Für jetzt hier habe ich uns erstmal nur die Lokomotive und einen Wagen mitgebracht. Dann haben wir hier diese doch relativ kleine Lokomotive, die aus meiner Sicht aber wirklich cool ist. Ich mag das. Also ich finde, es gibt auch viel zu wenig von diesem authentischen Epoche 1, wirklich Start der Eisenbahn. Da gibt es einfach viel zu wenig Material von. Und das ist eine der wenigen Lokomotiven, die es da gibt. Und die macht schon echt einen schicken Eindruck. Also auch vor allem die verschiedenen Materialien, die hier verwendet wurden. Es blinkt so mit Messing, es glitzert. Das ist richtig schick gemacht. Ja, also die schauen wir uns im Detail natürlich nochmal gleich an, aber das so als erster Blick. Und dann habt ihr 4 Wagen. Das ist jetzt mal einer von diesen 4 hier. Ich lasse den auch mal auf dem Gleis. Und zwar ist das der erste Klasse Personenwagen. Da seht ihr auch mal, wie klein die sind. Ja, also diese Wagen, die sind nicht mal 7 cm lang. Die sind wirklich, wirklich klein. Aber süß gemacht. Was euch hier wahrscheinlich jetzt auch direkt auffällt, es gibt keine klassischen Kupplungen. Man kann also das Ganze nicht kuppeln mit normalen Wagen, sei es Märklin oder irgendein anderer Hersteller, sondern es geht nur, wenn man wirklich jetzt die Wagen quasi aus dieser Zeit von damals hat. Da gibt es von Märklin noch ein paar andere Sets, die haben auch diese kleinen Plastikkupplungsstangen, die man so dazwischen steckt. Das heißt, es ist nicht uneingeschränkt kompatibel. Ist wirklich, glaube ich, bei den meisten auch ein reines Vitrinenmodell gewesen. Ich weiß gar nicht, wer das wirklich regelmäßig viel bei sich auf der Anlage fahren lässt oder fahren liest. Wahrscheinlich Fans der Schweizer Eisenbahn, das definitiv. Aber ich glaube nicht, dass das jemand als tatsächliches Anlagenthema hat. Eigentlich schade, aber es gibt eben so wenig davon, dass man quasi jetzt hier noch ein weiteres Wagenset hätte und das wäre es dann gewesen. Tatsächlich, wenn man sich die Größe der damaligen Bahnanlagen anguckt, könnte man ja super realistisch hier alles darstellen. Denn so groß waren die Bahnhöfe damals nicht. Die gehen wunderbar auf so eine typische Anfängerplatte drauf. Und wenn ihr euch das anguckt, von der Größe her noch 2, 3 Wagen dahinter, habt ihr einen kompletten Zug auf 50 cm und der ist realistisch lang. Das ist dann nicht verkürzt für die Modellbahn. Ich habe nur 2 oder 3 Wagen, weil ich das jetzt nur so bei mir auf der Anlage darstellen kann, sondern das ist realistisch. Der Wagen und der Zug war in Summe auch nicht länger im Original. Ja. Also,
Das sind so diese kleinen Modelle, die dabei sind. Interessanterweise bei diesem Set hier leider keine Figuren dabei. Das ist mir aufgefallen. Es gibt andere Sets. Es gibt ein württembergisches Zugset. Da wird der Zug von 1859 in Württemberg oder der württembergischen Eisenbahn dargestellt. Da waren Figuren dabei. Dann gibt es von Märklin noch ein Modell der Adler. Das ist die erste Eisenbahn auf deutschem Boden gewesen, zwischen Nürnberg und Fürth. Auch da waren Personen dabei, 1835. In diesem Set jetzt leider nicht. Das ist ein bisschen schade, hätte mich gefreut, insbesondere, weil man ja hier eine komplett offene Gestaltung der Lokomotive hat. Das heißt, wenn man die jetzt so fahren lässt, dann sieht die wirklich tatsächlich komplett aus wie eine Geisterlokomotive, weil eigentlich müssten hier Lokführer und Heizer in zeitgenössischer Kleidung ja draufstehen, wenn man die auf der Anlage bei sich bewegt. Also das ist so eine Sache, die tatsächlich mir hier ein bisschen gefehlt hat. Beim ersten Auspacken, Figuren wären cool gewesen. Ansonsten muss man sagen, die Zusammenstellung, dass man hier einen kompletten Zug hat, das gefällt mir sehr, sehr gut. Die Detaillierung der Lokomotive, da schauen wir uns gleich noch mal ein bisschen genauer was an. Ebenso auch hier beim den Wagen. Auch das finde ich, um ein bisschen was vorwegzunehmen, tatsächlich echt gut. Es gibt ein paar Sachen, die haben mir jetzt gefehlt. Das eine ist natürlich die mangelnde Kompatibilität zu anderen Sachen. Das zweite ist dann, dass tatsächlich hier die Lokomotive nicht ihr volles Potenzial entfaltet, leider. Aber auch das schauen wir uns bei den Details gleich nochmal an. Da gibt es so ein paar Sachen, da hätte man noch ein Quäntchen mehr geben können, auch bei den Wagen. Auf der anderen Seite 1997 war auch eine bisschen andere Zeit für Märklin damals. Da konnte man fertigungstechnisch noch nicht alles, was man heute kann, in dem Detailgrad tatsächlich. Aber ich habe jetzt schon so viel über die Details gesprochen, deswegen denke ich, wir schauen uns die jetzt einfach mal gemeinsam an. Wir starten mit der Lokomotive, mit der Limmat, wie sie heißt. Die hat einen Namen, ja, die hat auch eine Betriebsnummer, nämlich die 1, weil es die erste Lokomotive war, aber der Name ist Limmat, damit starten wir jetzt. Widmen wir uns gemeinsam einmal den Details der Lokomotive. Die Lokomotive hat einen Namen und zwar heißt sie Limmat. Das kann man auch hier in dem kleinen Schildchen lesen und ist in Summe, wie ihr sehen könnt, sehr, sehr klein. Also ich habe normal große Hände und ihr seht schon, dass die Lokomotive wirklich sehr, sehr klein ist und insbesondere auch sehr filigran. Was direkt ins Auge fällt, ist, dass wir hier unglaublich viele unterschiedliche Materialien und Farben in der Verarbeitung von Märklin mitbekommen haben. Und das ist wirklich bis in kleine Details. Also hier seht ihr zum Beispiel, das dort ist eine kleine 1. Das ist die Betriebsnummer dieser Lokomotive. Es gab ja mehrere, die hatten unterschiedliche Namen und die 1 war eben die Limmat. Dann haben wir hier die verschiedenen Steuerelemente beziehungsweise Leitungen, alle sehr filigran ausgeführt. Und ihr seht auch im Verhältnis zu meinen Händen und zu der Pinzette, über welche Detaillierungsgrade wir hier sprechen. Es ist also wirklich fein und klein. Es gibt dann ein paar weitere Sachen, wie zum Beispiel hier diese Schilder, die meiner Meinung nach beim Original nicht nur poliert sind, sondern auch mit einer Gravur versehen sind. Aber das ist in dem Detailgrad hier wahrscheinlich gar nicht mehr machbar. Und was auch sehr, sehr schön ist, sind hier zum Beispiel diese kleinen Nietenreihen. In Summe, wenn man sich dazu Bilder vom Nachbau anguckt, das Original kann man sich natürlich nicht mehr anschauen, sieht das hier alles sehr treffend und auch vorbildnah bzw. vorbildähnlich aus. Es gibt eine Sache, die einem direkt ins Auge fällt mit einem wirklich massiven Unterschied. Und das ist die Größe der Spurkränze. Das fällt normalerweise bei den Lokomotiven und Modellen gar nicht so extrem auf. Aber wenn ihr euch das Original anschaut und dann diese Spurkränze und Räder dazu anschaut, dann seht ihr da einfach einen riesen Unterschied, weil die Lokomotive in Summe einfach so klein ist. Also hier in der stilisierten Zeichnung seht ihr es ja sogar schon auf dem Karton. Hier fehlen einfach diese riesigen Spurkränze. Und schon sieht das Ganze ziemlich treffend aus. Und hier mit diesen riesigen Spurkränzen, die einfach natürlich auch dem Märklin-System ein bisschen geschuldet sind,
und der Kompatibilität für verschiedene Gleissysteme geschuldet sind, sieht das natürlich anders aus. Hingegen ist das hintere große Antriebsrad hier doch sehr, sehr gut getroffen, auch von den Speichen her. Das hier trifft am ehesten das, was ich auf den Originalbildern gesehen habe. Hier ist im Endeffekt um die Achse rum einfach zu viel Lager. Also theoretisch müsste das hier in der Größe der Achse nur in der Mitte sein und der Rest müssten dann die Speichen sein. Das sieht hier ein bisschen komisch aus, das ist hier anders. Ansonsten ist diese Lokomotive wahrscheinlich eine der am originalgetreuesten, was die gesamte Steuerung bzw. alle Stangen hier an der Seite angeht. Denn es gab auch beim Original nur ganz, ganz wenige. Also wir haben den Zylinder, wir haben dann hier im Endeffekt das Gestänge, was ein Treibrad antreibt, und wir haben hier 2 Laufräder, um das Gewicht besser zu verteilen. Tatsächlich hat diese Lokomotive ja auch Zugkraftprobleme im Original gehabt, dadurch, dass sie eben nur ein großes Treibrad hier hatte. Wenn wir uns jetzt hier so ein bisschen den Bereich zwischen Lok und Tender mal anschauen, seht ihr, da ist auch die Feuerbüchse, ein bisschen Steuerungselemente und sowas hier ausgeführt. Auch relativ fein, was aus meiner Sicht sehr, sehr schön ist. Das sieht man wahrscheinlich hier jetzt am besten. Ist diese kleine Klappe, die es eben ermöglicht, dass man in nahezu allen Kurvenfahrten und Radien hier eben einen doch ja, überzeugenden Zusammenstellung des Modells hat. Wir haben dann hier hinten den Tender mit der Bremsanlage und eben hier dem Kohlevorrat. Hier hinten dann die Möglichkeit, Wasser zu bunkern. Das Ganze auch schön detailliert ausgeführt. Und wenn man sich das so ein bisschen von der Seite anschaut hier, auch die Lagerung der Achsen des Tenders. Das sieht alles sehr nah am Original aus, wobei die Elemente selber wieder ein ganz bisschen zu dick sind. Genauso wie auch diese Griffstange hier an der richtigen Stelle sitzt, in der richtigen Farbe, aber einfach ein ganz, ganz bisschen zu dick ist. Die müsste filigraner sein, die müsste so wie hier diese Querstange sein, um eben perfekt zum Original zu passen. Wenn wir dann ein bisschen weiter rumgehen um das Modell, haben wir hier hinten 3 blinde Laternen. Die sind also nicht beleuchtet, im Original schon, hier in dem Modell natürlich nicht. Und dann haben wir eine zweite Seite, die mehr oder weniger aussieht wie die erste. Wirklich detailliert, das macht Spaß. Und vor allen Dingen trifft es auch den optischen Eindruck des Originals extrem gut. Wenn ihr da Fotos im Vergleich zu seht, werdet ihr sagen, hey, das ist doch richtig, richtig gut getroffen. Und das ist ja die Hauptsache bei so einer alten historischen Lokomotive hier, dass man wirklich exakt das bekommt, was auch im Endeffekt dort auf der Packung abgebildet ist und nicht einen Kompromiss. Und wenn man dann noch überlegt, eben wie klein das Ganze hier ist, dass das wirklich eine digital steuerbare Lokomotive ist und dass kein Modell von heute ist, durchaus schon ein paar Jahre auf dem Buckel hat, muss man ganz klar sagen, Märklin, absolut Hut ab für dieses Modell, für diese Detaillierung. Das ist ganz, ganz großes Kino. Bei mir fehlt jetzt hier leider, seht ihr vorne an einer Laterne das Glas über der LED. Aber das tut der Lok ansonsten eigentlich gar keinen Abbruch. Und ich finde es optisch, ist es mal eine super Abwechslung, wenn man sonst immer nur das Schwarz-Rot der Einheitslokomotiven hat, dass wir hier wirklich dann diese verschiedenen Metalltöne haben, grün, schwarz, polierte Elemente eben hier in eher silbrig, in Messingfarben. Alles, wie es beim Original eben gemischt ist. Dann auch diese schönen Ringe hier nochmal wirklich rangemalt. Das macht richtig Spaß. Also ich finde es optisch ist es wirklich ein super gelungenes Modell und stellt eben auch die filigrane Schönheit des Originals richtig, richtig gut dar aus meiner Sicht. Und das war es schon zu den Details, die wir hier betrachten können an diesem Modell. Ein großer Nachteil bei diesem Modell, der mir aufgefallen ist die Verbindung zwischen der Lokomotive und dem Tender. Ihr seht das, ich halte das hier fest.
Das ist dieser Plastiknippel, der wird hier einfach nur festgesteckt mit einem anderen Plastiknippel. Das ist dieses kleine Teilchen hier. Und entweder ist der bei mir schon ziemlich ausgefranst über die Jahre oder er war nie wirklich fest. Aber es ist so, dass diese kleine Plastikschraube ohne Gewinde, also so eine Art Plastikniete, bei jeder sich bietenden Gelegenheit hier rausfliegt und dann von mir wieder so befestigt werden muss. Ich möchte sie auch nicht festkleben, weil dann hätte ich nie die Möglichkeit, das wieder zu öffnen, falls ich es mal will. Aber momentan ist es so, dass das tatsächlich immer ungewollt eher hier zu einer Öffnung der sonst relativ festen Verbindung zwischen den beiden führt. Darüber hinaus ist das Thema Innenraum der Lokomotive eigentlich relativ schnell abgehandelt. Bevor wir also zum Decoder und der Technik kommen, ist es so, dass wir hier unten 2 Haftreifen haben, auf jedem der Hauptantriebsräder ein. Dann hat man hier die Möglichkeit, eine Schraube zu lösen. Dann kann man die beiden Laufräder hier rausnehmen bzw. die Achsen reinigen. Und hier drunter befindet sich das Getriebe. Und das kann man im Endeffekt so öffnen. Und dann seht ihr hier, da ist die Schnecke, die vom Motor kommt. Die geht hier auf verschiedene Zahnräder und diese Zahnräder wiederum gehen dann ganz einfach direkt an die Achse ran. Darüber befindet sich der Motor. Der ist in diesem Kessel hier und der ist gar nicht zu öffnen. Das heißt, da kommt man gar nicht ran. Das hier ist auch der Bereich, der tatsächlich bei dem Modell, als ich es bekommen habe, wirklich vollkommen verklebt war. Man sieht das immer noch so ein bisschen. Ich habe es ja gereinigt und ich habe es wieder zum Freilaufen bekommen. Aber es sind immer noch Reste der alten Schmierung vorhanden. Und das kann eben auch sein, wenn ihr so ein Modell habt, was länger nicht gelaufen ist, was noch die Originalschmierung hier drin hatte, weil es zum Beispiel ein Vitrinenmodell war oder ähnliches, dass das deswegen nicht läuft, einfach weil das da komplett verharzt bzw. auch einfach verklebt ist. So, für die Wartung geht es aber relativ einfach, indem man das da einfach an- und abnehmen kann. Und das war's an offiziellen Öffnungsmöglichkeiten, um an die Technik ranzukommen. Mehr gibt es da nicht, also man kann hier den Kessel nicht abnehmen, der Motor, das ist hier alles drin. Man kann das mit Sicherheit irgendwie auseinanderbauen, es gibt aber keine Anleitung dafür und es gibt auch keinen Grund, das einfach so zu machen. Denn wenn man irgendwas anderes noch machen will, kann man hier diese Klappe einfach lösen. Die ist übrigens auch nicht aus Plastik, sondern die ist aus Metall, nur als Erwähnung mal. Hat auch ein entsprechendes Gewicht. Und dann hat man hier den Decoder vor sich. In unserem Fall ist es die Delta-Variante der Lokomotive. Das heißt, man hat hier die Möglichkeit, die Adresse einzustellen. Über diese 4 DIP-Schalter hier. Wenn man die alle ausstellt, hätte man eine analoge Lokomotive. Auch ganz wichtig, wenn ihr die aufs Gleis stellt und die losfährt mit Vollgas, heißt das nicht, die Lokomotive ist kaputt. Bei einer Delta-Lokomotive kann es auch einfach sein, dass hier alle 4 auf ausgestellt sind. Das heißt, alle 4 auf der gleichen Position. Und dann ist es eine analoge Lokomotive. Da müsst ihr einfach das Ganze aufmachen, ändern und wenn sie dann nicht mehr losrast, sondern auf die Adresse reagiert, die ihr damit eingestellt habt, dann funktioniert es. Ihr seht allerdings auch, dass der Platz für heutige Verhältnisse schon vergleichsweise groß ist, auch bezogen auf die kleine Größe der Lokomotive hier. Das heißt, wenn man also möchte, hat man hier tatsächlich die Möglichkeit, auch einen anderen Decoder zu verbauen. Man hat eine Länge zur Verfügung. Das sind etwa im Innenraum 3,5 cm mal, ja, was dürften das sein? Ungefähr 2 cm, also 3,5 mal 2 ist die Fläche, die man hier zur Verfügung hat. Mit einem Sounddecoder wird es einfach durch den fehlenden Platz für den Lautsprecher wahrscheinlich nichts. Aber ein ISU, Logpilot, Nano oder Micro oder sowas müsste man hier ziemlich problemlos verbauen können. Ihr seht ja auch am Rand hier, bis auf welche Höhe ihr hochbauen könnt. Das ist alles, was hier quasi unterhalb dieser Linie liegt. Insofern ein ganz bisschen Platz ist da vorhanden. Und man würde auch relativ leicht rankommen, weil die Kabel ja alle hier direkt
rauskommen mit den verschiedenen Farben und dann angeschlossen werden können an den neuen Decoder. Also ein Umbau dürfte technisch gesehen relativ leicht sein. Die Frage wäre halt, was hat man davon? Die Fahreigenschaften müssten sich ein bisschen verbessern. Und man könnte wahrscheinlich das Licht vorne an- und ausschalten. Wenn es einem das wert ist, dann sollte man das vielleicht überlegen. Ansonsten dürfte der Effekt eher gering sein. Aber das war es so zum Thema Technik, was ihr hier sehen könnt. Ansonsten gibt es hier nicht viel. Man braucht auch nicht mehr Wissen, denn der ganze Rest muss eigentlich funktionieren. Oder ihr müsst wirklich mit richtig Know-how an die Sache rangehen, um diese Lokomotive auch später wieder so zusammenzubekommen, weil es dafür eben keinen offiziellen Plan gibt und keine offiziellen Vorgaben, wie man das zu öffnen hat, das Modell. Nachdem wir uns der Lokomotive gewidmet haben, schauen wir uns natürlich auch noch einmal die verschiedenen Wagen an, die in dem Set dabei sind. Der Detaillierungsgrad ist hier etwas unterschiedlich. Das möchte ich euch einmal demonstrieren. Und zwar gibt es zum einen hier diesen offenen Personenwagen. Wie ihr seht hier, 3. Klasse, römisch 3. Und tatsächlich haben wir hier für Märklin-Verhältnisse die Bremsen bzw. die Seite des Wagens doch schon relativ detailliert dargestellt. Sehr schön auch die Speichenräder hier, das ist auch sehr vorbildnah und vorbildgerecht. Der Innenraum, wie wir ihn hier sehen, ist jetzt allerdings etwas rudimentär. Gerade, dass hier zum Beispiel die Innenseiten überhaupt keine Struktur aufweisen, die Türen auf der Rückseite keine Struktur haben. Das ist ein bisschen schade, da wäre noch mehr gegangen. Was aber wiederum sehr schön gemacht ist, ist, dass man hier eben das Geländer nochmal farblich wirklich hervorgehoben hat. Das ist nicht unbedingt die Regel. Und so sieht das eben auch nach einem echten Holzgeländer aus. In Summe ist der Wagen auch gut getroffen. Den gibt es ja auch im Original. Und auch diese Differenzierung eben aus dem dunklen Holz, dem helleren Holz und den Akzenten in so einem eher gelb-orange. Das finde ich ist wirklich schön gelungen. Also in Summe ein schöner Wagen, aber der könnte im Innenraum hier ein bisschen detaillierter sein. Dann haben wir einen Gepäckwagen dabei. Auch für den gilt das Gleiche hier hinsichtlich des Wagenunterbaus. Und hier an der Seite wird es dann schon wieder ein bisschen weniger interessant. Ist hier eben auch die genietete Bohle. Bei dem anderen Wagen war es eine reine Holzbohle. Auch auf solche Details wurde hier geachtet. Alles sehr hochwertig auch vom Detailgrad schon ausgeführt. Sieht gut aus. Es könnte halt an so manchen Ecken, wie zum Beispiel hier, jetzt noch so ein ganz bisschen mehr sein. Hier ist zum Beispiel auch das Geländer nicht farblich hervorgehoben, was bei dem anderen Wagen so war. Also da gibt es so ein paar kleinere Unterschiede, aber in Summe denke ich, auch für die Größe, ihr seht ja, die sind alle wirklich richtig klein, diese Wagen, ist das schon wirklich gut gelungen. Wenn wir uns die Länge mal anschauen, seht ihr, der Wagen ist keine 7 cm lang und die sind alle auf der gleichen Basis aufgebaut. Das heißt, nur der Aufbau unterscheidet sich tatsächlich. Ähnliches hier bei dem ersten der beiden Personenwagen. Interessant auch hier, der wird auch als 3. Klasse tituliert, obwohl er ja ein Dach hat. Das heißt, wäre ich damals in der 3. mitgefahren, hätte ich definitiv den Wagen mit dem Dach genommen. Hätte ja sein können, dass es regnet während der Fahrt. Aber auch hier der Unterbau sehr schön. Wieder das hervorgehobene Treppengeländer. Und wir haben auch eine Inneneinrichtung in dem Wagen drin. Das finde ich sehr gut. Interessant finde ich hier auch diese Fenster, die wirklich aussehen wie Gebäudefenster und diese schönen Schnitzereien hier. Das ist schon wirklich schön gemacht. Der gefällt mir tatsächlich am besten von all den Wagen, die hier mit dabei sind. Nehmen wir mal den nächsten und letzten. Es sind ja 4 in Summe dabei. Hier handelt es sich jetzt um die 1. Klasse. Hervorgehoben hier eben durch auch diese Kassetten, etwas andere Fenster. Ansonsten optisch aber sehr ähnlich zu dem Wagen, der eben auch die 3. Klasse darstellt.
macht aber so ein ganz bisschen einen nobleren Eindruck. Und das waren alle 4 Wagen. Also ihr seht schon, von der Größe her ist es wirklich niedlich klein. Da gibt es keine wirklich großen Unterschiede zwischen diesen Wagen hier. So seht ihr sie nochmal alle von der Seite hier. Und hier auch ganz schön diese Zugmäuler. Hier mal mit so einer Stange drin, wie die Stange dann eben rübergehen würde zu dem nächsten Wagen. Das Prinzip funktioniert erstaunlich gut, das hätte ich gar nicht gedacht. Ich muss nur einen nehmen hier, der gerade keinen drin hat. So, seht ihr, schon ist das Ganze gekuppelt. Funktioniert wunderbar, auch für diesen kleinen Zug hier. Und dann kann man es aber auch einfach so mit einem leichten Zug wieder voneinander lösen. Also keine Lösung natürlich für die Ewigkeit, aber es sind genug Ersatzteile hier dabei, sodass man auch lange Freude mit diesem Zug dann hat, indem man immer wieder neue Clips verwenden kann tatsächlich. Jetzt habt ihr die Details gesehen, sowohl von der Limmat als auch von unseren kleinen Wägelchen hier. Und ja, ich bleibe dabei. Es gibt so ein paar Sachen, da hätte Märklin noch mehr machen können. Sei das bei dem Gepäckwagen das Geländer, was im Original ja auch anders angemalt ist. Sei das eben die Beigabe von Figuren oder auch vielleicht die Überlegung, ob man nicht dünnere Achsen bei so einem Modell verwendet. Man muss ja nicht diese dicken Achsen nehmen, die man auch bei den anderen Modellen verwendet, weil man sie hat. Man könnte ja auch viel dünnere Achsen hier nehmen, gerade bei den kleinen Rädern vorne, was ich eben gesagt hatte. Ja, also wenn man da einfach dünnere Achsen und dünnere Räder nehmen würde, es wäre gegangen, es wäre auch 1997 gegangen, es wäre halt mehr Aufwand gewesen. Das hätte mir besser gefallen. Aber in Summe bleibe ich dabei, super filigranes, schönes Modell, was mir richtig gut gefällt. Die ganz große Frage ist natürlich, auch wenn es bei den meisten wahrscheinlich einfach nur im Schrank steht, das Modell, wie macht sich das denn auf der Anlage? Also fährt das Ganze überhaupt gut? Funktioniert das? Ja oder nein? Und das schauen wir uns jetzt mal an. Da steht die Limmat bereit zum Test auf meiner Anlage. Wir fahren wie immer hier einfach nur den kleinen Rundkurs und schauen mal, was die Lokomotive hier macht. Ich habe heute wieder meine Central Station auf dem iPad. Das heißt, ich werde bei der Limmat hier einfach gleich auf 100% hochziehen. Und dann schauen wir mal, was passiert, ob die Lokomotive hier meinen Rundkurs gut befahren kann. So, da haben wir es gesehen, Delta-typisch. Es gibt keine Anfahr- bzw. Bremsverzögerung, die bei diesem Modell vorhanden ist. Das macht man also selbst mit der Hand. Ansonsten Fahreigenschaften der Lokomotive allein extrem unaufgeregt, habt ihr gesehen, also vollkommen problemlos hier über die verschiedenen Bogenweichen und die R1-Kurven gefahren. Bei der Größe jetzt allerdings auch kein Wunder. Tatsächlich die Geschwindigkeit, wenn man überlegt, dass das Original eben 40 km/h nur gefahren ist, aus meiner Sicht doch relativ hoch. Das waren also 40 km/h, wie ich sie als Fahranfänger auch definiert hätte. Heute sehe ich das ein bisschen anders. Und ja, so viel zum Rundkurs, also den meistert sie hier alleine bravourös. Kommen wir nochmal zu dem, was natürlich für eine Delta-Lokomotive ein Problem darstellt, und das ist das Anfahren mit geringer Geschwindigkeit. Also ihr seht, das ist möglich, ein ganz bisschen weniger würde auch noch gehen. Aber ihr seht, das ist etwas, was ein Delta-Decoder eher nicht mag. Der Motor macht das eigentlich ganz gut.
Aber das geringe Gewicht der Lokomotive bereitet natürlich auch ein paar Probleme. Wir haben es eben gesehen, dass hier die kleinen Achsen dort teilweise durchrutschen oder jetzt eben auch, wo der Schleifer hier auf der Weiche hängt, habt ihr es gesehen, haben wir Traktionsprobleme bei der Lokomotive. Ja, also ihr seht, die rutscht jetzt durch, weil der Schleifer eben über den höchsten Punkt der Weiche hier fährt. Und das ist natürlich unschön. Ja, also da hängen jetzt noch nicht mal Wagen dran. Und sie bewegt sich ja ganz, ganz langsam dann fort, wie ihr seht, aber wirklich ganz, ganz langsam. Weil wir hier 90% der Zeit durchrutschen. Was man natürlich da jetzt sehr, sehr schön hier beobachten kann bei dem Ganzen ist die Bewegung des Zylinders. Und weil es uns Spaß gemacht hat, machen wir eine Testrunde jetzt einfach nochmal mit dem vollen Zug dran, einmal Vollgas und schauen mal, was passiert. So, also das Ganze war jetzt natürlich mehr als absolut unrealistisch. In der Geschwindigkeit würde dieser Zug ja nie fahren. Insofern werden wir ihn jetzt auch ein bisschen vorbildgerechter bewegen. Jetzt habt ihr es gesehen, Fahreigenschaften, sie sind okay. Also wir müssen überlegen, wir haben einen alten Delta-Decoder drin, gut, geschenkt. Ja, da kann man mit einem anderen Decoder die Anfahreigenschaften ein bisschen verbessern. Was aber tatsächlich problematisch ist, und das ist ja eher eine mechanische Sache, unabhängig vom Decoder, dass die Lokomotive mit nur einem angetriebenen Radsatz hier, wo dann natürlich Haftreifen drauf sind, klar, aber trotzdem mit diesem einen angetriebenen Radsatz in der Langsamfahrt nicht genug Traktion aufbringen kann, um sauber über weichen Straßen zu fahren. Und wenn ich dann noch da komplett Wagen dran habe, ist das natürlich durchaus problematisch. Also dann nützt mir auch ein besserer Decoder nichts, wenn ich trotzdem mechanisch an der Weiche hängen bleibe. Wenn man ein bisschen schneller fährt, funktioniert das alles. Dann sieht es allerdings auch nicht mehr ganz so realistisch aus. Also da hat Märklin, glaube ich, damals den Kompromiss gewählt und das Beste rausgeholt, um vorbildgerecht zu bleiben. Denn man kann dieser Lokomotive einfach nicht mehr Gewicht verschaffen, so klein wie sie ist. Und man könnte natürlich jetzt heute vielleicht noch
zu probieren, dass man zum Beispiel den Tender antreibt. Das wäre eine Option gewesen, dass man eben nicht nur den Wagen antreibt oder nicht nur die Lokomotive antreibt, sondern zum Beispiel auch den Tender. Das würde heute gehen. Oder dass man, ähnlich wie bei der kleinen Köff zum Beispiel, solche Gleismagnete noch einbaut, dass die Lokomotive weiter runtergezogen wird. Das könnte ich mir auch vorstellen, dass man das bei einem heutigen Modell anders machen würde, um diese Eigenschaften hier ein bisschen zu verbessern. Aber das sind Details. Ganz ehrlich, das sind Details. Wenn wir das mal außen vor lassen, ich finde das Modell super. Das macht super Spaß und ich würde mir wünschen, dass es viel mehr von diesen Epoche 1 Modellen gibt. Das würde auch dazu führen, dass es viel mehr Anlagen gäbe, die sowas vielleicht auch darstellen würden. Weil ich finde, das hat einfach was. Ja, also ich hatte erst gar nicht vor, dieses Set zu behalten. Ich habe das durch Zufall gefunden, habe durch Zufall dann gesehen, dass der Preis wirklich attraktiv ist, weil es eben als nicht funktionierend ja beschrieben wurde. Und dachte, Mensch, das holst du dir mal. Ich wollte euch nämlich schon immer mal so ein Epoche 1 Modell vorstellen. Und ja, wie es dann immer so ist, dann war das hier, dann haben wir das ausgepackt. Und dann sagte meine Lebenspartnerin auch so, ja, ach, das ist so schön, behalt das doch. Ja, und jetzt wird es erstmal hier bleiben, einfach weil es optisch so schön ist. Und das macht auch echt was her. Dieses kleine Modell hier mit dem Holz, mit dem Messing, das sieht schon richtig gut aus. Also mir gefällt das richtig gut. Wenn es euch auch gut gefällt, dieses Modell hier, dann schaut mal, ihr kriegt das bei eBay von bis. Ja, also es hängt ein bisschen vom Zustand ab, es hängt davon ab, ob es funktioniert oder nicht, ob es getestet ist. Wenn es von einem gewerblichen Händler kommt, ist es meistens getestet, hat eine Gewährleistung, ist ein bisschen teurer. Vom Privat aus dem Nachlass, so wie bei mir, könnt ihr das auch unter 200 € bekommen, wenn ihr Glück habt. Allerdings meistens dann mit dem Zusatz, dass es eben nicht funktioniert. Und dann habt ihr so ein bisschen das Glücksspiel, ob es klappt oder nicht, weil ihr kommt ja nicht an den Motor ran. Außer ihr nehmt die Lok wirklich komplett auseinander, was ich euch aber nicht empfehlen würde. Definitiv nicht. Davon abgesehen, also ein super cooles Set. Und jetzt gehen wir mal rüber zum Thema Historie, denn da gibt es so viel zu erzählen, deswegen mussten wir das einfach jetzt in 2 Videos aufteilen für euch. Sonst hätte das einfach gar keinen Spaß gemacht beim Zuschauen. Wenn du also bis hier dran geblieben bist und du willst jetzt was zum Thema Historie der Schweizer Eisenbahn und ganz speziell der spanischen Brötlibahn erfahren, warum die so heißt und warum die so aussieht, dann geht es jetzt für dich weiter in dem 2. Video. Wenn das Thema Historie für dich nichts ist, habe ich hier noch ein anderes Video für dich ausgewählt, was dann wahrscheinlich mehr deinen Geschmack trifft. Also, bis gleich.